Wir bieten zu mir unter die Lappetanische Litterei. Ehr in der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. komm heiliger ist kommt euch die mächtige für sprachen hier liebes flamme des unbefleckten herzens mariens deine so sehr geliebten braut komm heiliger kreist kommt euch die mächtige für sprache bei liebes flamme des unbefleckten herzens mariens deine so sehr geliebten braut Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache, der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Heilige Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria. Bitte für uns. Heilige Gottesgebärerin. Bitte für uns. Heilige Jungfrau der Jungfrauen. Bitte für uns. Mutter Christi. Bitte für uns. Mutter der göttlichen Gnade. Bitte für uns. Du reinste Mutter. Bitte für uns. Du keucheste Mutter. Bitte für uns. Du unversehrte Mutter. Bitte für uns. Du unbefleckte Mutter. Bitte für uns. Du liebenswürdige Mutter. Bitte für uns. Du wunderbare Mutter. Bitte für uns. Du mutter des guten Rates. Bitte für uns. Du mutter des Schöpfers. Bitte für uns. Du mutter des Erlösers. Bitte für uns. Du weiseste Jungfrau. Bitte für uns. Du ehrwürdige Jungfrau. Bitte für uns. Du lobwürdige Jungfrau. Bitte für uns. Du mächtige Jungfrau. Bitte für uns. Du gütige Jungfrau. Bitte für uns. Du getreue Jungfrau. Bitte für uns Du Spiegel der Gerechtigkeit Bitte für uns Du Sitz der Beisheit Bitte für uns Du Ursache unserer Freude Bitte für uns Du geistliches Gefäß Bitte für uns Du ehrwürdiges Gefäß Bitte für uns Du vertreffliches Gefäß der Andacht Bitte für uns Du geheimnisvolle Rose Bitte für uns Du Turm Davids Bitte für uns Du Elfenbeiner Turm Bitte für uns Du goldenes Haus Bitte für uns Du Arsche des Bundes Bitte für uns Du Pforte des Himmels Bitte für uns Du Morgenstern Bitte für uns Du Heil der Kranken Bitte für uns Du Zuflucht der Sünde Bitte für uns Du Trösterin der Betrübte Bitte für uns Bitte für uns Du Hilfe der Christen Bitte für uns Du Königin der Engel Bitte für uns Bitte für uns Du Königin der Patriarchen Bitte für uns Du Königin der Propheten Bitte für uns Bitte für uns Du Königin der Apostel Bitte für uns Du Königin der Märtyrer Bitte für uns Bitte für uns Du Königin der Bekenner Bitte für uns Du Königin der Jungfrauen Bitte für uns Bitte für uns Du Königin des Friedens Bitte für uns Bitte für uns Du Königin der Barmherzigkeit Bitte für uns Erhöre uns Oh Herr Lamm Gottes Du Nimmst hinweg Die Sünden der Welt Erbarme dich Unser Bitte für uns Oh Heilige Gottes Gebärerin Ob das Wir würdig werden Der Verheißungen Christi Lasset uns beten Wir bitten dich Herr unser Gott Gib das Wir deine Diener Als ständiger Gesundheit Des Leibes Und der Seele Erfreuen Und dass wir Durch die glorreiche Fürsprache Der seligen Allzeit reinen Jungfrau Marie In der Trübsal Dieser Zeit Befreit werden Und die ewige Freude Genießen dürfen Durch unseren Herrn Amen Memorare Gedenke O Königste Jungfrau Von Ewigkeit Ist es unerhört Dass einer Der zu dir Seine Zuflucht Nahm Der zu dir Um Hilfe Rief Der um Deine Fürsprache Bad Von dir verlassen Wurde Von diesem Vertrauen Besehet Eile ich zu dir Jungfrau der Jungfrauen Mutter Mutter Von dir Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind geliebt. Uns allen deinen Segen gib.